Rock, vor, Schabel, drehen. Rock, vor, Coaster, Step. Rock, vor, Schabel, drehen. Rock, vor, Coaster, Step. Zur Seite, kreuzen, Schabel zur Seite. Cross, Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel, Drehen, Drehen, Schabel, vor. Rock, vor, Schabel, drehen. Rock, vor, Coaster, Step. Rock, vor, Schabel, drehen. Rock, vor, Coaster, Step. Kreuz, Schabel zur Seite. Schabel zur Seite. Kreuz, Viertel, Drehen, Kleingst Vor, Schabel, dreh, vor, Coaster, Step, Rock, vor, Schabel, dreh, vor, Coaster, Step zur Seite, Kräuten, Schabel zur Seite, Cross, Rock, Schabel zur Seite, Viertelbewegung, Step, Tipp, Dreh, Dreh, Schabel, vor. Wir machen jetzt von rechts einen Rock vor, Rock vor und ein halbes Ding über rechts mit einem Schabel, Schabel, dreh, mit links wieder einen Rock vor, Rock vor und hängen jetzt mit links ein Coaster, Step dran, Coaster, Step. Das gleiche ab hier, Rock vor, über rechts, Schabel, dreh, mit links ein Rock vor und ein Coaster, Step. Noch einmal nach vorne, Rock vor, Schabel, dreh, Rock vor, Coaster, Step, und wieder über rechts, Rock vor, Schabel, dreh, Rock vor, Coaster, Step. Step, jetzt mit rechts einen Schritt zur Seite, mit links dahinter kreuzen und ein Schabel nach rechts, also ein Chassé. Schabel nach rechts, mit links übers rechte Bein kreuzen, zurück aufs rechte Bein und ein Chassé nach links und ein Schabel nach rechts, das habe ich jetzt einfach mal, Schabel nach links. Jetzt das rechte Bein übers linke Bein kreuzen, mit links einen Schritt nach hinten mit einer vierten Drehung, mit rechts einen Schritt nach hinten und mit links einen Schritt daneben. Noch einmal, und zur Seite, dahinter kreuzen, Schabel zur Seite, mit links ein Cross, Rock, Schabel zur Seite. Rechte Bein übers linke Bein kreuzen, mit links einen Schritt nach hinten mit einer vierten Drehung, mit rechts einen Schritt nach hinten und mit links ein Tipp. Noch einmal bis dahin, von vorne, Rock vor, Schabel drehen, Rock vor, Coaster, Step. Rock vor, Schabel drehen, Rock vor, Coaster, Step. Jetzt zur Seite, dahinter kreuzen, Schabel zur Seite, Cross, Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel Drehung, Step. Tipp, jetzt mit links einen Schritt nach vorne und jetzt eine halbe Drehung über links und einen Schritt nach hinten, den rechten Schritt nach hinten und mit links eine halbe Drehung über links und einen Schritt nach vorne. Wir setzen das aber nicht ab und müssen dann noch ein Schabel hinten dranhängen. Schabel vorne. Noch einmal. So, mit links einen Schritt nach vorne, halbe Drehung über links und wir nach halbe Drehung über links mit einer Schabel hinten dran. Schabel, Tür. Noch einmal. Achtung zur Seite. Zur Seite, dahinter kreuzen, Schabel zur Seite. Cross, Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel Drehung, Step. Tipp, drehen, drehen, Schabel. Vor. Noch einmal alles zusammen. Und Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Zur Seite, kreuzen, Schabel zur Seite. Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel Drehung, Step. Tipp, drehen, drehen, Schabel vor. Und nun mal ab hier. Und Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Zur Seite, kreuzen. Schabel zur Seite. Cross, Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel Drehung, Step. Tipp, drehen, drehen, Schabel vor. Und Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Zur Seite, kreuzen. Schabel zur Seite. Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel Drehung, Step. Tipp, drehen. Drehen, Schabel vor. Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Rock, vor, Schabel drehen. Rock, vor, Post, Step. Zur Seite, kreuzen. Schabel zur Seite. Cross, Rock, Schabel zur Seite. Kreuzen, Viertel Drehung, Step. Tipp, drehen, drehen, Schabel.